Lieber Zwilling, sei aufs Herzlichste willkommen zu deinem Juli-Taroskop. Schauen wir uns hier in diesen Videos an, wie sich dein Juli gestalten möchte. Was wird wichtig und ausschlaggebend, energetisch, praktisch, zwischenmenschlich? Worauf ist zu achten, jedoch aber auch, was wäre am besten ganz außer Acht zu lassen. Zu diesem Video wie immer bei mir eine Extended-Version mit mehr Details. Den Link dazu findest du hier unterhalb dieses Videos in der Infobox. Bitte drück drauf, du wirst automatisch weitergeleitet. Der Zwilling im Juli bitte. Du kannst etwas kaum erwarten. Ungeduld, lieber Zwilling. Raus aus der Monotonie. Du hast Durst nach Abenteuer. Neue Pläne. Raus aus dem Alltagstrott. Doch irgendetwas Unvorhergesehenes. Irgendetwas kommt anders als gedacht, lieber Zwilling. Und denk dran, nicht immer negativ denken. Es kann durchaus auch viel, viel besser kommen. Für manch einen wird das Medizinrad ausschlaggebend. Ein Pferd, besser gesagt ein Pony, ebenso wichtig. Sie sagen, der Medizinmann, die Medizinfrau und ihr Pony. Interessant. Kulturelle Gegebenheiten bringen dich auf einen neuen Pfad. Die geistige Welt drängt dich in eine ganz bestimmte Richtung zu blicken. Doch irgendwie möchtest du dort nicht hinblicken. Irgendetwas hält dich ab. Ich glaube, es ist gar nicht mal so, dass du keine Lust darauf hättest oder es dich nicht interessiert. Ich glaube, du möchtest dich nicht weiter belasten. Also belasten. Du denkst, es ist eine Belastung. Vielleicht noch etwas mehr zu tun, noch etwas mehr zu erlernen. Doch die geistige Welt möchte wirklich, dass du das, was sich dir da präsentiert, voll und ganz empfängst, dass du dem Raum gibst, dass du es erlaubst, sich entfalten zu dürfen. Es hat etwas, wow, ja, mit Tieren zu tun, mit der geistigen Welt, ja, gut möglich eben Medizinrat, Schamanismus und wow, ich kann die Karten kaum in der Hand halten. Du hast 7 Themenkarten, das heißt der Juli, es sind recht interessante Themen, der Juli wird sehr intensiv für dich und es geht rund. Ja, also wie gesagt, gebe dem Raum. Es tut sich etwas Neues auf, vielleicht ist das Unvorhergesehene, mit dem du nicht rechnest oder du rechnest nicht mit dem Zeitpunkt, in dem es sich dir präsentiert. Es ist aber ganz wichtig für dich, dass du dir immer wieder in Erinnerung holst, dass du nicht alleine damit bist. Das heißt, das, was sich dir da präsentiert, was sich in dir, durch dich entfalten möchte, es gibt viele Gleichgesinnte. Und falls du in einer Partnerschaft bist oder in einer sehr, sehr engen, intimen Verbindung, wisse, dass dieser Mensch dich unterstützen wird, dich verstehen wird. Du kommst auf den Kern.
Es ist wie als hättest du bisher so ein Unboxing gemacht und nun darf es sich dir präsentieren, wozu das alles gut war, warum du alles oder vieles auf dich genommen hast, dich hineingestürzt hast, keine Mühen gescheut hast, Herzblut in irgendetwas hineingegeben hast, wo du vielleicht noch nicht die Früchte ernten konntest davon oder dir hinterher vielleicht sogar dachtest, oh Gott, reine Zeitverschwendung, wie schade, dabei hat es mir so viel Spaß gemacht. Jetzt darfst du erkennen und es ist wichtig für dich, lieber Zwilling, dass du im Juli zwar aktiv bist, doch gleichermaßen beobachtest. Dich selbst in dem Ganzen und das Drumherum, das Umfeld. Einige von euch werden sich sehr mit Meditation beschäftigen, werden sich sehr mit Atmungsmeditation beschäftigen. Einige von euch werden sich einen Platz, einen Ort, einen Raum suchen, in dem sie in Verbindung mit oben gehen können. Viele von euch werden, wie gesagt, eventuell das Channeln lernen. Viele von euch werden in eine ganz spezifische Richtung blicken, dorthin gehen und dort verweilen und dort bleiben. Es ist wie so ein ganz riesengroßes Pop-up-Fenster, was sich euch da jetzt darbietet. Es ist Hilfe am nächsten und es bedingt von euch das gleich vorweg Bedingungslosigkeit ab, euch selbst gegenüber und allem, was ist. Schauen wir uns das Hauptthema an im Juli, welches euch begleitet. Ja, wow. Du hast mehrere Themenkarten. Und zwar das Bewusstsein, das du erlangen darfst und somit für dich einstehst und sagst, da gehe ich hin, das ist es. Du darfst, sagen wir es so, die Schulbank drücken. Ja, du darfst dir Wissen aneignen. Es kann gut möglich sein, dass ein Mentor plötzlich da ist, du jemanden findest, wo du sagst, diesem Menschen möchte ich folgen. Von diesem Menschen möchte ich lernen, ich möchte mir das Wissen aneignen und mir somit mein eigenes Wissen freischalten. Und du hast viel zu tun. Ja, ich denke auch, dass du im Juli gar nicht groß und viel Zeit hast, im Außen Halligalli zu machen. Möchtest du auch nicht, denn irgendetwas diesbezogen braucht jetzt deine vollkommene Aufmerksamkeit. Es ist sehr zeitintensiv. Du möchtest sehr viel deiner Zeit dort hineinstecken und das ist gut so, denn es wird dich weit bringen. Du wirst auch eine ganz bestimmte Grenze sprengen am 20. Juli direkt. Eine Grenze sprengen, sei es deine eigene Begrenzung oder eine Grenze im Außen. Das bedeutet, dass du etwas nicht mehr so akzeptierst, wie es ist, dass deine gedanklichen Grenzen, deine auferlegten Selbstgrenzen, dass du diese überwindest, erkennen darfst. Ein Schütze, ein Widder, eine Jungfrau. Sehr ausschlaggebend für dich im Juli. Wir beginnen mit dem Tarot. Für einen ganz bestimmten Zwilling, sagen sie, geht es um die Manifestationskräfte und zwar lasse es im Hochsommer kurzerhand schneien. Ja, der gesunde Menschenverstand sagt ein Ding der Unmöglichkeit, doch
lieber Zwilling, du weißt, alles Vorstellbare ist auch möglich. Und du machst dich auf. Du reißt dich los von Orten, Dingen, Menschen, die dich halten, die dich festhalten, wo du vielleicht bemerkt hast, dass du eigentlich nur ausharrst, anstatt dort zu leben. Vielleicht, weil es so von dir erwartet wird, vielleicht eben eine selbst auferlegte Grenze. Du stürzt dich in ein neues Abenteuer. Es ist dein eigenes Abenteuer. Es ist nicht so, dass du sagst, komm, wir machen das jetzt zu irgendjemandem deiner lieben Mitmenschen. Nein, du machst es alleine und du weißt, du musst es alleine tun. Es hat etwas auch mit deinem Selbstwert zu tun, mit deinem Selbstvertrauen. Und du möchtest diese Veränderung endlich, sie soll schneller als schnell kommen. Dies kann natürlich auch sein, lieber Zwilling, dass du schlichtweg die Dinge anders verrichtest, einen anderen Blickwinkel darauf bekommst und somit verändern kannst. Es wird aber definitiv auch Cuts geben, also radikale Veränderungen, die 6 Themen betreffen. Wie gesagt, sei es im Innen oder im Außen. Du schöpfst neue Hoffnung. Du möchtest nicht mehr in der Monotonie frustriert sein. Du möchtest nicht mehr gefangen an deiner eigenen Monotonie sein, die du dir ja im Endeffekt selbst auferlegt hast. Doch die Schuld im Außen gesucht hast oder gegeben hast. Und du weißt, Schuld ist inexistent. Es geht immer nur um das Wort. Es ist nur ein Wort und es geht dagegen viel, viel mehr um Verantwortung. Ich glaube, es ist mehr ein Prozess, in dem du dich befindest, und zwar schon seit 8 Jahren mindestens. Ein Prozess, wo du zwischendurch des Öfteren gehofft hast, gebangt hast, wann ist es endlich zu Ende, wann kann ich verändern. Doch, lieber Zwilling, du musst dir bewusst werden, einzig du allein kannst es verändern. Jetzt, in 2 Stunden, in 4 Jahren. Ganz nach deinem Gusto und ganz nach deinem Tempo. Die Sache ist die, du suchst nach deiner, für dich bestimmten Sicherheit. Das, was du als Sicherheit definierst. Du hast keine Zeit mehr für Firlefanz. Du möchtest keine Zeit mehr verlieren in dem, in jenem. Du bist fokussiert. Du weißt, was gecuttet werden muss. Du weißt, was kommen darf. Und ja, ich denke, du bist sehr, sehr zielstrebig im Juli. Auch wenn du weißt, dass die Veränderung, dadurch, dass du den Kern dessen erkannt hast, sich schleichend einwirken wird. Denn du wirst erstmal erkennen, wie festgezurrt die Seile sind. Und es ist wie ein ganz festgezogener Knoten, wo man sich denkt, unlösbar. Machst du dir die Mühe, ihn geduldig zu lösen? Oder lässt du ihn
gehst einfach darüber hinweg oder schneidest du ihn raus und verbindest die Enden wie erneut. Ich glaube, es ist etwas, der Startschuss dazu ist eine Information, die dir nicht weitergetragen wurde, die du vielleicht verpasst hast. Doch vertraue dir selbst, das ist das Allerwichtigste in diesem Prozess. Denn umso mehr du es trainierst und deine Vorhaben und Pläne teilst, umso mehr Herausforderungen wirst du begegnen, umso mehr Steine werden dir in den Weg gelegt. Denn die Zweifel der anderen wiegen sehr, sehr schwer auf dir. Von dem her, do it by yourself, go for it und das Universum ist an deiner Seite. Erzengel Gabriel übrigens auch. Wir machen weiter im Extended mit mehr Details. Bis gleich, wir freuen uns auf dich. Ciao!